Ich denk mir, oh dieses bescheuerte Herz Steht leider nie wofür ich will Und ich denk mir, oh dieses bescheuerte Herz Steht nur für dich, nur für dich, nur für dich Alina, bist du aufgeregt? Geil! Minus... Okay, plus 500.000 Prozent. Aber das wird schon. Ich hab das einfach auch schon tatsächlich seit anderthalb Jahren nicht mehr... gemacht. Hat schon Bums heute. Heute gibt's Glitzer-Eyliners. Er wird wahrscheinlich abgehen und dann hab ich hier überall so Glitzer. Aber ist okay. Heute machen wir alles. Und jetzt hier! Und jetzt hier! Und jetzt hier! Und jetzt hier! War richtig cool! Also Karlsruhe ging echt steil. Hi! So Leute, wir sind gerade mit dem Bus angekommen in Hamburg beim Stadtpark. Und ich führe euch jetzt mal so ein bisschen hier rum. Folgt ihr! Welcome to Backstage! Was besonders ist, dieses Mal ist es, dass so mehr oder weniger 360 Grad ist. Das heißt, es sitzen vor und hinter der Bühne Menschen. Das heißt, ich werde mich einfach super oft um mich selber drehen und mir wird es wahrscheinlich schlecht werden. All the king's horses and all the king's men. Gestern hatte ich mich nicht eingesungen und ich habe ein bisschen verkackt. Also meine Stimme hat verkackt. Doch, das hat man gehört. Ich hätte es hingekriegt und meine Stimmbänder so, nö, diesmal nicht. Jetzt der Chapelle-Hoop. Ich kann jetzt nicht ohne zu lachen. Entschuldigung. Warte, wir müssen die Szene jetzt unbedingt nachspielen. Chapey und Chapey, weißt du es? Und? Ryan. Ryan, of course! Komm Ryan, wir gehen! Achso, sie knallt noch die Tür zu und dann geht's hin. Genau. Drei, drei, eins! METER! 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 Lina hat rebelliert heute. Fängt das schon an? Nö, mach ganz entspannt, alles gut. Ich find's in der Ball aus. Lina, wie geht das? Lina, wie geht das? Alle sind im Wetter, so. In der Ruhe, das ist ein Überfall. In der Ruhe, wenn ihr überall. Du sagst mir, all deine Hände sind gestorben. Doch was ist es, wenn ihr alle verlobt? Ich bin doch nur hier. Um zu röbeln, um zu röbeln, um zu röbeln. Ich bin eigentlich nur hier. Rebell, rebell, rebell. Wie will wem es genau her? Oh, girl, yes! Oh, ich hab die Haare... Oh! Um zu rebellieren, wir sind rebellen, rebellen, ja. Wir sind Rebellen und bellen, ja. Das Leben ist ein Meer, wir bewegen Sinn und Zerr. Doch wirklich hohe Wellen schlagen nur Rebellen. Das Leben für euch. Ich hab die Haare. Egal. Vielen Dank.